Guten Tag, Herr Joshua. Vielen Dank, dass ich heute hier sein darf. Ich freue mich sehr über diese Gelegenheit und möchte mich vorstellen. Ich habe mein Studium des Ingenieurwesens an der Bataan Peninsula State University erfolgreich abgeschlossen und erste Berufserfahrungen im Bereich Baumanagement gesammelt. Da konnte ich mein Wissen in der Praxis anwenden und meine Fähigkeiten weiterentwickeln. Ich werde eingestellt, wenn ich motiviert bin, ständig dazu zu lernen. Außerdem glaube ich, dass ich eine hervorragende Führungskraft bin. Ich habe an Projekten mitgearbeitet, Verantwortung übernommen und mich gut an veränderte Situationen angepasst. Mein Ziel ist es, mich beruflich und persönlich weiterzuentwickeln und aktivem Erfolg Ihres Unternehmens beizutragen. Neben meiner Mitarbeit und Bauprojekten habe ich auch mit technischer Software gearbeitet, um die Effizienz von Bauprojekten zu steigern. Zu meinen Stärken gehört die Mitarbeit in einer Organisation für junge Menschen, die sich aktiv an gemeinnützigen Projekten beteiligten und deren Leiter ich würde. Ich glaube, das hat mich zu dem gemacht, was ich heute bin. Vielen Dank, Herr Aufmerksamkeit und die Gelegenheit, mich vorzustellen. Auf Wiedersehen und einen schönen Tag. Guten Morgen, meine Damen und Herren. Vielen Dank, dass heute hier sein darf. Ich schätze Ihre Zeit und diese Gelegenheit sehr. Ich habe mein Studium in Bioingenieurwesen erfolgreich abgeschlossen. Während was mir wichtige Einblicke in die Abläufe vor Ort gegeben hat. Ich bin motiviert, verantwortungsbewusst und bereit, mein Wissen als Bauingenieur praktisch anzuwenden. Durch meine Erfahrung als Baustellenbesucher habe ich gelernt, auf Details zu achten und effizient mit dem Team vor Ort zu kommunizieren. Nochmals vielen Dank für diese Möglichkeit. Es war mir eine Freude, heute mit Ihnen zu sprechen. Ich wünsche Ihnen zu erfolgreichen Tag.